Grüezi mitenand, herzlich willkommen, neue Episode Spritey Fox. Saleti miteinander. Grüezi miteinander. George ist wieder am Start und der Schulti hat uns etwas vorbereitet. Was machen wir denn da? Da tun wir à la Evel Knievel versuchen, ohne Also- Vorbereitung über den Felsvorsprung zu springen. Sollen wir dir folgen einfach? Ja, siehst du den Pfeil markiert? Hast du Ziel dich ist- platzieren? Ja, kannst du Ja, geil. die Tafel platzieren. Das Ziel Gibt's ist, schon lange. nebendran siehst du so ein weißes Auto stehen und einfach Oh. so richtig zu dem springen. Okay. Und dann musst du zum anderen Felsen. Ah, so. Siehst du, ja. Kein Und Problem. Granaten hast du, damit kannst du Selbstmord machen. Hat's auch noch oben. Und spawnst wieder da oben. Aha, Granaten. Die Schanze steht so schräg im Zeug rein. Hä? Ja, musst in der Richtung von dieser Schanze springen, sonst schaffst du es, glaube ich, nicht. Schnellere Technik. Aha, ja. Aha, Vor allem ist ein ich, bisschen mehr rechts irgendwie. Aha, da ist die Also- Chance so. Ziel ist mit dem Fallschirm dort landen, nicht mit dem Töpf. Hä? Ja, eben. Ja, mit dem Töff kannst du es eigentlich auch. Also Aber kannst du mit dem mit dem Fallschirm Motocross langt es, glaube ich, nicht. Alles möglich. Toyota. Oh no. Oh, fuck. Ja gut. Kein Fallschirm. Ui, oh, das ist ein bisschen zu wenig hoch. Und ich komme nicht mehr rauf da. Ja, mal, ja. Wo ist jetzt das weiße Auto? Auto? Aha. Ah, da. Ist So herzig. Jetzt schaue ich mal, wie Ist ihr da mit dem- kumpelt. Schön. Oh, kumpelt er. Oh, Mal, einer schafft's. Der Knot, der schafft's. Saletti Knot. Saletti! Congratulations. Thank you. Gut, mit dem Fallschirm, ja. Ja gut, ich bin hochgeklettert. Aha. Ah, du bist hochgeklettert. Ja. Ist ein bisschen billig. Ich glaube, der Töff ist ein bisschen knapp. Ong. Ich muss jetzt nur mal schon mit dem Fallschirm arbeiten. Oh nein, ich bin so dumm. Checkt echt der Georgic, was wir machen. Ja. Ich glaub schon. Ich glaube schon. Thank you very much. Hello! Ah, Ein bisschen mehr. Oh, steht da au. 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 Wie mache ich Selbstmord ohne Handgranate? Schwierig. Mit Select. Aber springen. Ah, schon, geht's. Jawohl. Komm, bring die um, bring die um. Ja, jetzt aber. Oh, da unten liegen unsere Töpfe. Voll im Scheiß. unten. Aha. Ich hab gedacht, hä, der geht. Und da geht's nachher weiter, oder was? Nein, das ist eigentlich. Da kannst du einen Selbstmord machen am Schluss. Aha. Ah, der Georgic hat es auch geschafft. Ich schaff's auch. Schaut, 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 schaut. Ui, nein, ich schaff's nicht. Oh ja. Mann. Oi, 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 Mann, das schaffst Jawohl, du. Ui, ui, Super. ui, ui. Wartet auf du. mich. Georgic. Und Nein. tschüss, Georgic. Oh. Ah. Das ist am Fallschirm. Wow. Ah, ja, nu, geschafft ist geschafft, oder wäre es noch weitergegangen? Nein, das war es gewesen. Hey, Das gratuliere, Jungs. Super. Schon wieder eine Challenge hinter uns. Jetzt können wir uns noch mit der Brechstange abschlagen. Ich könnte mal einen Base-Jump wieder mal machen. Ah ja. Ja, dort dann ist ein geiler Habt ihr Base. den gesehen vom Hochhaus in New York? Ah, welchem Haus? Ah, Dings, World Trade Center, oder? Ja. Ist auch noch Ist geil. Hat funktioniert aber. Ja. Ja. Du musst auch ein bisschen hinterher ziehen in der Luft, dann kommst du weiter mit dem Tag. Ja, da müsste eigentlich noch ein bisschen Dings haben da. Ja. Ein bisschen Auftrieb in Oh, diesen schönen check. Warmen Bergen. Ja. Da ist ein geiler Base-Jump davor. Da ist deine Lieblingsbrücke da hinten. Wer hat die Lieblingsbrücke? Der Jaco! Oder dein Lieblingstal mit Brücke. Wo sind wir denn? Ja, Jacko, komm mal zu mir mit einem Fallschirm. Wo ist mir? Siehst du den blauen Punkt auf der Karte? Ja. Ja, nur einer. Wieso hat es nur einen? Nicht dein Freund bin und nicht dein Feind. Ja. Ah. Ah, Eiko. Ja, ich würde gerne, aber ich komme nicht bis da rüber. Weißt du, was ich meine? Ja, Also ich soll einen funktionierenden Fallschirm mitnehmen. ja, wenn's geht. Puh, das wird jetzt schwierig, weil es hat kein Moped. Nee. Wenn's kein Nicht? Explodiert. Oder schau ich falsch? Ah, mal da. Ja, du, ich probier mal, gell? Bist du. Schweinehund. Bist du etwa dort hinten, wo das Auto war? Ja, schon. Auch mit dem Töff kannst du schon landen, wenn du genug weit springst. Schon? Das habe ich aber noch nie geschafft. Nein, ich nicht mal annähernd. Nein, ich auch nicht. Schön. Oh Mann, was ist denn da los? Schuld, ich bin voll im Scheiß. Ja. Oh. Jetzt bin ich wahrscheinlich unten von dort, wo du oben bist. Ja. Siehst du mich? Ja, da liegen ein paar Töpfe. Noch nicht, nein. Aber ich kann mal schauen. Ja. Wieso sehe ich dich nicht, Schuld? Das nicht. Vielleicht Siehst du mich? zwischen den Bergen. Oh, da rollt etwas ab. Nein, ich sehe dich auch nicht. Ah, mal. Bin ich unten an dir? Ja, ich bin Das links ist oben noch. Da ist eine hure Felswand, hä? Willst du mal springen? Ja, schon. Siehst du mich links oben von dir? Ah, jetzt sehe ich dich, ja, genau. Oh, geil, das ist gut. Wo sind wir? Im Norden, Osten, Westen, Süden? Das kann ich nicht einmal so sagen. Oh! Jetzt sind wir, glaube ich, beide wieder zurück. Geiler Sprung. Ja, Oh! Wenn wir da ein Episödli anhängen. Ey, ein Episödli, wieso bringe ich immer Missionli und Episödli und Heiss. Ja, gern. Also, Bis später. Bis nachher. Also ich sag mal an. Also. Grüezi miteinander, herzlich willkommen zu einer neuen Episode Sprite Fox. Salut miteinander. Hallo zusammen. Eigentlich ist das Bullshit, weil wir haben schon angesagt vorher. Aber gleich. Man kann nie genug ansagen. Also, weiter geht's. Mit was überhaupt? Ja, ich weiß doch auch nicht. Mission, oder? Hey, nein, don't stab me. Wir haben doch vorher da das lustige Ding gemacht, das Rumhüpfen mit dem Schulti, von Felsen zu Felsen. Ja. Oh! Und jetzt haben wir gesagt, das tun wir mit dem Mission Sind wir doch abrunden. Oh. Ja. Über die Hecke. Ja, was wollen wir denn für ein Missionli machen? Weiss ich nicht. Ja, hat es wieder niemand Oh, da vorbereitet. hat's einen Achtung, Schmier, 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 abhauen! Waffe weg. Oh, excuse me, sir. Ja, halt. Nicht gesehen. Ja gut, soll ich mal in die Liste schauen? Ich sehe da, wir haben Funkstille. Haben wir noch offen. Ja. Also, hast du die? Kannst du die auswählen? Yep, ich glaube. Oh, Dann auf. wie geht das? Au! Wer hat bei uns geschmiert? Weiß auch nicht. Jobs. Jobs Hosten. Ehrlich gesagt. Heisst Oder versteck es. Funkstille. Funkstille. Versteck es könnte man eigentlich schon mal machen. Wenn da den Radar ausschalten Ja, schon. Und dann Aha. wir irgendwo Ah ja, das wäre lustig. Könnten Irgendwo den das Auto Gummitwist anstellen. spielen. Das Auto anstellen und dort dann startet der und dann muss man das in die Luft sprengen. Bevor ein der andere angeschlagen hat. Gar nicht so eine schlechte Das kommt da für einen Helikopter. Also, ich habe euch eingeladen. Ja. Also ich lese schon mal jetzt, weil wir haben ja keine Zeit mehr. Na, immer noch auf der Suche nach Dingen? Oder bist du jetzt zu gut im Geschäft? Das ist eine große Sache. Diese Profitypen verkaufen den Vagos bei der Radaranlage in der Wüste Stoff. Sie werden ihn mit den Scharfschützen und schweren Waffen sichern, aber wenn du trotzdem rankommen kannst, ist es die Mühe wert. Erledige den Schützen, hol dir das Paket und bring es mir vorbei. Vorbei! Und Knot, du musst noch hineinkommen. Oh ja. Ich komm. Der Georgic und der Chris Maradona auf Augenhöhe. Hä? Sehen gleich aus. Oh, er gleiches ist jetzt Level. unsere Crew. Crazy. Wer? Ah, aha, der Georgic meinst du? Giorgio Georgic. Ist ein Spritey Faxer. Ja. Funkstille. Haben wir die schon mal gemacht? Jemals? Im echten Leben, ja. Ja. Wenn man Kannst du mal nicht- Funkstelle gehabt? 45er. Ja, die ist noch. Haben wir die nicht? Haben wir die? Ah nein. Ah, nicht? Nein. Also, ja, wir haben sie schon Oder gemacht, doch? aber Nicht. nicht als Crew. Normal. Ah, normal. Nicht der als Crew. Ja. Naja, dann schaffen wir es immerhin. Where the fuck are we? Ist das jetzt neu? Da sind wir gerade der Yellow komisch, wo es Jack. ist. Ich glaube, die, die kannst du auswählen und der 81er ist so. Aha. Ist mein Auto ist 900 Meter. irgendwo. Ah, mein Auto. Zwei Plätze. Ah nein. Du bist gerade da vorne. Oh ja, Das ist genau. mit dem Geil. Scharfschützen gewesen. Mit der einhändig mit dem Huren MG. Was ist das? So steigt der einfach aus der Tröte. Oder steigt er gar nicht aus? Oh, der fährt jetzt mit das Zeug hier. Ja. Und, Lecker, manchmal bin ich schon ein dummer Hund. Ja, jetzt haben wir immerhin zwei Leben, bin normal. Bist du schon Nein, er Zuschauen? fährt davon. Hey, einer mit dem Auto soll ihm nachfahren. Nein, eben, das ist. Was? Was? Einer, der das Aha. Auto hat, soll dem anderen nachfahren. Ah, Ja, ich hab ja grad das ist ein kein Job für Auto. mich. Ich bin eh nicht gut im Schiessen. Was? Nachfahren? Wo ist er denn? Der grüne Nicht weg, Punkt. das- Grüne Punkt. Ja. Ah, den hole ich mir. Ah! Oh, yes. Kommt gut, kommt gut. Darum mal Geld einsammeln da. Oh, der ist gerade da. Oh, das sind so Sniper auf diesen Dingern oben. Oh, überall bei den Satelliten. Nein! Okay, ich kann ihn. Hast du? Dann schau ich halt zu. Ja. Zum Geralt. Oh, die Stadt. Oh, fuck. Ist das echt in Bifte? Ja. Oh, Achtung, empty. Haben wir gut gehabt. Gut. 5 Kilometer. Gesundheit. Ah, das sind Bastardos, das habe ich gar nicht gesehen. Kein Problem. Mein Biff da ist sackschnell. Ja, das ist super geschützt. Ja, genau. Super, dass mit dem Cabrio angeht, der Job. Ja. Oh. Ja, kann Immerhin. jeder. Oder nicht? Nein. Aber schon. Schön Genau. abgehängt, ey. Super. Gell? Ja, weil du. Sieht schon aus, dass ich mich da Davor ist, glaube ich, Sack Ja, du gegessen. kannst, nein, kannst geradeaus. Zwischendurch. Schon. Wunderschön. Oh nein. Da ist der Fahrer. Am Arsch. Ja, das ist tipptopp, das ist lustig. Oh! Das Oh. Geilste, was man machen in der Ego-Perspektive. Ja, stimmt. Oh. Ich habe meinen Tod in der Ego-Perspektive gehabt. Kannst du mein Video reinschneiden? Also du meinst Ego-Perspektive so... Ja, also meins Oh. ist jetzt gerade eine Radperspektive. Das ist einfach schlecht. Es ist recht... Oh, ja, es ist recht heftig. Mhm. Vor allem mit dem Biff da. Aber lustig. Mhm. Oh, ich habe kein Licht. Ja. Jetzt haben wir wieder zwei. Ist gut. Gut, was durchgeht, hä? Mhm. Vom Biff, da gibt alles. Ja, das ist eher eines der simpleren Missionen. Ja. Wenn es das schon war, aber ich denke schon. Wahrscheinlich schon, ja. Und der, der wollte flüchten, hat eine Platte gehabt, darum ist er nicht schnell davon. Ah, Unser Vorteil. guck mal, natürlich blitzschnell reagiert. Das ist Oh, falsch. Ah, bei dem wieder. Das war schon lange nicht mehr gewesen. Mhm. Das geht nicht. Lecker, der verdient so viel Kohle und wohnt in so einem Scheiss-Apartment. immer die gleichen Kleider. Nice. Ja, voll. Now keep your mouth shut about me, you hear? Ja, you keep the mouth shut. Wunderschön. Yes! Jawohl, du Spritey Likey. Und jetzt gibt es wieder ein hure geiles Rennen. Mhm. Rennen tun sie, glaube ich, wirklich laufend amortisieren. Oder wie sagt man? Landpartie habe ich noch nicht. Links oben und unten in der Mitte. Ich kann ohne in der Mitte nicht. Ja, ich auch. Landparty! Jawohl. Knifflig, knifflig. Let's Party. Fette, fette Party. Oh, das Bild ist geil. Aha. Deathmatch und Renneditor Sag Beta jetzt erhältlich. Wuhu! Sag easy. So. Oh, ich bin der Host. Der Horst. Wenn du wieder mal GTA. Ja. Motorräder. Unbedingt. Verkehr, Motorräder. wenn wir. Verkehr Ah, machen wir mm. einen, hä? Unbedingt. Oh. Wird Ja, immer weil- besser. Und auf Fahndungslevel. Aha, ja, sag nicht. Das haben wir noch nie drin gehabt. Ja, Verkehr ist schon besser, oder? Weil sonst mit der Bombe, wenn die einen abbombet und nachher vorne dran keinen Verkehr hat, dann holst du ihn nie mehr ein wahrscheinlich. Mhm. Also, Sanchez. nur Sanchez, hä? Mhm. Ich nehme den Atomic Tiris. So. Wett auf mich. Kannst du dir eigentlich auch kaufen, den Sanchez. Oh, Ist doch der- weiß gar nicht. Sich die Emotionen. Ja, klar. Mam. Mam, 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 mam. Blitzstart. Pam! Schon lange. Bam! Bitte, kommt so eine Bombe. Wieso kann ich sie nicht abschitten? Ah, jetzt ist es gegangen. Hast du neben mir geschossen? Ja. Ui! Oh, was war das gewesen? Wo ist das für ein Rennen? Ist das ein verifiziertes? Ja, wahrscheinlich. Nein, mein Töpf steckt fest. Im. Nein, und ich fahre da im. Zeug umeinander. Nein, wer ist das gewesen? George hat hinterher geschossen. Ja, eben, du bei mir auch. Ah, wirklich? Ich glaube, ihr habt Lag. Du hast einen Lag. Jetzt lagst du gerade im Graben rum. Ah. Das laggen wir jetzt. Oh nein. Voll verlegt. Nein. Jetzt bin ich da im Turm innen. Das ist noch geil. No. Ich komme nicht mehr raus. Was, im Turm im Silo? Ja. Hey, was ist da los? Sind wir ausgestiegen? Wie viele Runden sind es? 2 Runden? 2, ja. No. Du schuld, die sind die abgeworfen worden oder sind die extra abgestiegen? Nein, ich bin abgeworfen worden. Oh, da Ich habe nachher gesehen, dass er steht. Der Kreuz ist noch, das ist eigentlich noch geil. Haftbombe. Ist ein bisschen zu viel Zeug im Weg da, aber sonst noch witzige Strecke. Ja, schon. Ist immer ganz geil, wenn man zu voll steht. Ui, jetzt habe ich beschränkt. Oh, fertig. Oh, ja. Habe ich abgewettet. Hast du die Rakete noch gesehen, die geflogen ist? Am Schluss vor dem Ziel. Ich? Haben sie dich fast getroffen? Ja, es hat recht gerumort. Oder hinten dran. Ja. Ja. Ich war aber weit vorne gewesen. Wieso bist du hinter mir gewesen? Mhm. Ja, es hat schon noch gekleppert. Oh, Auszeichnung, Champion. Oh nein, das ist wieder fertig. Schon wieder fertig. Schnelle Sache gewesen. Ja, kann man nicht einmal eins machen? Quickie. Jojo. Das ist so lustig. Oh, George hat eine Nachricht. Wahrscheinlich schreibt der Ficke euch. Was wollen Freimodus. Freimodus? Ich meinte, muss nennen. Ja, dann. Was hat jetzt gewonnen? Freimodus oder Rennen? Der Host, glaube ich. Ja, Freimodus hat gewonnen, aber ich check's eben nicht ganz. Manchmal bleiben dann die einen gleich drin. Aber ich nicht. Ja gut, dann kann man sagen, das wäre es für heute. Ja. Schaut doch wieder rein. Adieu. Tschüss. Adien.